Mittagspause am Wörthersee. Das ist eine schöne Sache. So, werden wir schauen. Burmann, haben wir gut gegessen? Haben wir gut? Ha? Haben wir mehr. Haben wir mehr, haben wir gut gegessen, ha? Das ist eine schöne Sache da am See. Das schönste Wetter da draußen, du, weißt du? So, da kommt man da, der Kärtner auch noch da. Macht ein Foto von uns alle zusammen. Ich hoffe, das ist Du bist da drauf. Ja.